Und jetzt kommen die ersten Tropfen. Das ist zum Kotzen, echt. Es ist heiß! Es ist wie in der Sauna. Super! Wir haben uns angezogen, weil es geregnet hat. Jetzt hat der Regen aufgehört. Scheiße, Mann. Das ist die Hauptstadt der Steiermark und ich glaube die zweitgrößte Stadt Österreichs. Sehr schön, alles very nice und jetzt geht es auch gleich schon weiter. I wanna go home, take off this uniform and leave the show. But I'm waiting in this cell because I have to know. Lass uns da vorne gleich parken. Da gibt's Spinat. Schön hier. Aber jetzt in Liebe. Die Bikes haben echt gut durchgehalten bis jetzt. So, bitte 5 Meter hinter mir. Klar. 5 Meter Abstand. Wo ist jetzt das Café? Ja, noch ein Stückchen. Wir müssen da drüben. Hier ist das Café. Manchmal kommt es anders, als man denkt. Wir sind bei Sonnenschein in Graz angekommen und dann hat es wie aus allen Wolken wieder mal so einen richtig schönen, so eine Gewitterzelle gegeben, die sich über uns ergossen hat. Und jetzt haben wir nur so luftige Kleidung dabei. Wir haben nicht damit gerechnet tatsächlich. Also ich habe einen Regenkombi, aber er nicht. Nee, ich nicht. Er hat nur eine Regenhose und deswegen haben wir jetzt bei willhaben.at, das ist sowas wie eBay Kleinanzeigen, hier in Graz jemanden gefunden, der einen Regenkombi verkauft. Und da fahren wir jetzt hin, holen das ab und sind geschützt. Hoffentlich. Schauen, ob es hier irgendwo ein Bankomat gibt.
Neue Regenkombi. Extra gekauft, weil wir mit noch mehr Regen rechnen. Und jetzt? Die Sonne. Jetzt scheint's. Es ist eine Luftfeuchtigkeit bis zum Abwinken. Wir schwitzen wie die Schweine. Es ist so heiß, ey. Es ist so warm, es ist so feucht. Es ist wie im Dschungel. I climb upon my faithful steed. Then we gonna ride, gonna smoke some weed. Climb upon my big ass steed. And ride, ride, ride. Ich höre nichts an Musik drauf. Okay. So. Ich glaube, wir gehen jetzt lang. Darüber? Hier. Nee, jetzt komm rum hier. Trau dich. So, du Schrumpfgermane. Ja, du schaffst das. Du schaffst das. Yes, baby! Guck mal! Und nochmal! Kilometer bis zum Ziel. Und jetzt kommen die ersten Tropfen. Das ist zum Kotzen, echt. Deswegen Bushaltestelle anziehen. In Maribor wird es garantiert regnen. Akku ist leider fast leer, aber passt. Es ist heiß! Es ist wie in der Sauna! Wir haben uns angezogen, weil es geregnet hat. Jetzt hat der Regen aufgehört. Super! Scheiße, Mann. Ja. Kleidung. Kann man es hören? Wir haben uns eben die Regensuits angezogen und seitdem vibriert's. Oh. Da vibriert was. Ich glaube, mein Mitfahrer verheimlicht mir was. Ja. Da ist so ein riesen Dildo drin. Ein Riesen, aber so ein Oschi, da hat selbst meine Freundin wird da neidisch, ey, echt. Das ist so geil, was ist da los? Ich höre es. Ich kann es hören. Hier kommt's her. Hier kommt's her. Okay, wir geben es zu, es ist der Rasierapparat. In der Unterkunft, das ist hier die Hütte, und sind mit einem wunderschönen Sonnenuntergang belohnt worden, obwohl es zwischendurch mal geregnet hat. Aber man will sich ja nicht beschweren, wir haben nur geschwitzt wie die